Okay, Mann, da bin ich wieder. Es hat wieder mal einer gepflegten Absturz gegeben. Aber das sind wir schon gewohnt bei Sudden Strike. Und das Gute ist, wir haben nichts verpasst, gell? Weil bin ich noch nicht. Aber ja, meine Panzerlein sind da. Und ja, der Musterknabe, wie schaut denn da aus? Der wollte eigentlich da hinten. Den vielleicht kann ich, wenn hinten keine Sau steht, mit meinem Sniper durchmarschieren. Dann nitte ich die Burschen um da. Los, los, los! Und die Häuser da, sind die bewohnt? Aha. Also Sniper, du weißt, was da ist. Ans Werk, tät ich sagen. Вот так вот. Wir sind bereit. Ja, pass auf, theoretisch könnt ich noch mal verschieben, oder? Los geht's. Ja, die Gebiete vorne, das ist sicher. Herr Oberst? LKW bereit. Sanitäter bereit. Sanitäterin, ans Werk. Ja gut, geht da rein, da wird's eng. Ich glaub, das wird ein harter Weg. War ich dann Zugführer. Sanitäter bereit. Jawohl. Jawohl. Pioniere bereit. Zu Befehl. Und der Sniper, er droppt da hinten rum. Dropp mal durch. Вот так. Ja, ich sag mal, von der Entfernung her kann ich dann die Geschütze ausschalten, oder? Artillerie ist bereit. Sie wünschen? Schneller. Baby, aus dem Weg. So, lass es hageln. Ja, pass auf, die Haubitzen triff ich. Gleich mit draufhalten. Aber wo man wünschen darf, alle, gell? Einen Granatenhagel. Jawohl. Brennt das Schwein. Schaut so aus. Artillerie ist bereit. Мужики, быстрее! Aha, da noch eine. Und der Meistersniper, er steht noch. Wie schaut mit der Munition aus? 50 Schuss, oder? Muss langen. Вот так вот. Artillerie ist bereit. Ja, pass auf, die Haubitze ist fort. Мужики, быстрее! Hintergrund wird schon. Der macht natürlich halt mit einer tödlichen Kunst. Artillerie ist bereit. Bum, bum, warum glitt das Rohr net? Nicht voll eine reingedrückt, mein aber. Wenn mir habt das lang net. Artillerie ist bereit. Okay, Sniper. Zwei hat er schon. Und vier haben wir noch. Artillerie ist bereit. Jawohl. Ein Schuss, ein Treffer. Genauso hat er's gelernt auf der Lanzeschul. Ja, bitte, wie gesagt, da unten, wir können einbrechen. Bei dem Bahnhof. Einheit bereit. Sind die Panzer ready? Den nochmal speichern. Die Aufnahme läuft. Wir stürmen. Oh Mann, das geht so überhaupt nicht. Aber wir bredeln erst mal da hier, da die Song. Weiter geht's. Artillerie ist bereit. Oh, warte mal, da sind Haubitzen drin. Sanitäter bereit. Gibt da Klagen? Kann ich, oder? Sanitäter bereit. Also, Burm, der Weg ist frei, oder? Da die Song. Ja. Schnell! Ich glaub, die Sache haben wir geklärt. Herr Oberst? LKW bereit. Meine Haubitzen, ja, pass auf. Lass mich durch. Pioniere bereit. Die gleich hinterher. Bereit zum Angriff. Ja. Herr Oberst. So, da drunten muss ich jetzt die Brück flicken. Damit die umkommt. Wir sind bereit. Einheit bereit. Löscht sie aus. Neue Befehle? Am Reparieren. Pioniere bereit. LKW bereit. Meine Geschütze hab ich noch, oder? Wir sind bereit. Motor an. Ja, pass auf, noch mehr Geschütze. Und eine Haubitze, da ist ja. Los geht's. Oh Scheiße, ich bin da rumgefahren. Wir sind bereit. Weiter geht's. Ein russischer Panzer, wo kommt der her? Pioniere am Reparieren. Artillerie ist bereit. LKW bereit. Wird gemacht. LKW bereit. Wird gemacht. Einheit bereit. Sind unterwegs. Jo, sie verlaafen, Gili. Ziel markiert. Bereit zum Angriff. Einheit bereit. Ihr Panzerlein, wo is ihr? Los geht's. Seid mir durch. Artillerie ist bereit. Pioniere bereit. In Ordnung. Werd's versuchen. Artillerie ist bereit. Ja, die Haubitze. Die kriegt etwas. Jawohl. Oder verschwindet die Bus. Und dann wird Zaubertrick. Ziel markiert. Einheit bereit. Boah, warte mal. Wir sind bereit. Schneller. Die Russen auf dem Vormarsch, oder was? Löschen sie aus. Aber bumm, nicht mit dem Tiger. Artillerie ist bereit. Feuer! Einheit bereit. Löschen sie aus. Artillerie ist bereit. Der überrumpelt mich von hinten. Einheit bereit. Los, Geier. Wir sind bereit. In Sicht. Los, los, los! Pass auf, Geschütz Nummer 5. Los geht's. Drei da unten. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Weiter geht's. Warum Marsch zurück? Der Mittelbus. Löscht sie aus. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Verstanden. Artillerie ist bereit. Einheit bereit. Löscht sie aus. Angriff! Weiter geht's. Und, ihr Russen? Steht da was auf der Speisekarte? Also Geschütze steht hinten. Noch und nöcher. Aber nicht verzagen, denn ich schneide dir den Weg ab. Herr Oberst. Schnell! Jawohl! Sind unterwegs. LKW bereit. Ja, bitte, wir sind durch. Gut. Los geht's. Bereit zum Angriff. Ja. Ich pflanze mit oben. Da werde ich drunten die Flak sichern. Herr Oberst? Einheit bereit. Herr Oberst. Schnell! Artillerie ist bereit. Ja, die Buben do sin ausgezogen. Un do sin sei. Also, wie klappt das? Feind in Sicht. Herr Oberst! Artillerie ist bereit. Ja, gibt die Sau von hinten. Herr Oberst! Artillerie ist bereit. Экипаж, к бою! Wir sind bereit. Löscht sie aus. Rennen wir um den Panzer. Artillerie ist bereit. LKW bereit. Einheit bereit. Das ist gut, das ist ja vor der Tor. Passenderweise. Angriff! Jawohl! Artillerie ist bereit. Ziel markiert. Вижу цель. Einheit bereit. Verstanden. Aber ja, den haben wir pulverisiert. Einheit bereit. Los geht's. Herr Oberst. Ja, besser, wer ist da drin? Ohne Probleme. Herr Oberst! Ja. Bereit zum Angriff. Ja. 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 Herr Oberst! Ja. Okay, Lanzer gesichert. Ja. Einheit bereit. Schneller. Mit den Panzer sind sie durch, nicht? Herr Oberst? LKW bereit. LKW bereit. Buben zusammenpacken. Neue Befehle? Pioniere bereit. So schlecht ist, dass die leise sind. Neue Befehle? Neue Befehle? Drei frische. Drei frische Pioniere brauch ich. Neue Befehle? Zu Befehl. Am Reparieren. Sanitäter bereit. Die Sanitäterin, ja, pass auf. Gut. Los mit Oma. Einheit bereit. Herr Oberst! Vorwärts! Und vorwärts! Neue Befehle? Zu Befehl! Gibt da irgendwelche Ressourcen? Ah, nicht, oder? Liegt nur noch fein. Ja, der Mister General. Gehen wir wieder. Ich glaub, das war grad der eine, oder? Mehr gibt da nix. Und die anderen befinden sich da drin, nicht vergessen. 400 Zoll. Neue Befehle? Artillerie ist bereit. Das ist Damage. Artillerie ist bereit. Pioniere bereit. Pioniere bereit. Bereit zum Angriff. Ja. Neue Befehle? Ja gut, oa Fahrzeug verlorn, gell? Die Rotbuam. Herr Oberst. Ja. Verstanden. Verstanden. Hol mi do über die Bruck. Neue Befehle? Zu Befehl. Pioniere bereit. In Ordnung, werd's versuchen. Ja. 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 Ja gut, der hat noch bewohnt. Herr Oberst, wir beeilen uns. Bereit zum Angriff. Sanitäterin, ans Werk.